habe ich schon gekriegt. Und dann der Elektrik. Ja, genug da. Ich bin ja 30 Kilogramm. Ja. Aber jetzt schon. Ja, Leute, ich bin jetzt gerade schon gesagt. Weißt du, wenn ich nicht habe, ich bleibe weg. So, ich habe ganz schön das Bleiben. Also, der Ecker. Okay, ich wollte auf die Straße hin. Ich wollte den Lift zu treffen. Ja,
Minuten fertig. Verkauft hat. Er gemeint hätte, den Leuten Sport, dass er ihn dann irgendwo in die Wurst wohin und Das kannst du morgen machen. Nee, wie geht das noch? Einfach. Aber wenn du bis heim. Aber da, wo das Neueröffung steht, wo im Grunde, das ist nämlich ich hab den vor alles fest. Ja, nee, das habe ich schon eingelegt. Das hat der Elektrik.